Alter, wie han die geheißen? Der Chet, oder? Chet, alte Socke. Hast du Granaten? Möchten Sie Vorräte kaufen? Nein. Natürlich doch. Granaten. 40 Millimeter? Einig, oder? Dynamite. Kaliber 20. Wie viel? 35? Nimm mit. Die Laserpistole. ADW, was heißt denn das? Erhöhter Schaden. Eine Pistole mit Optik. Macht das Sinn? Hätt die Knarre selber oder grad der Aufsatz? Was macht die Schaden? Schaden 7. Meine Plasma. Schaden 20. Aber Dynamite. Das gönn ich mir. Boxhandschuhe brauch ich mol net. Boxen tun mer net. Energiezellen brauch ich ja. Für die Plasma. Du, wart einmal. Sonstiges, Munition. Die 22er brauchen mer gar net. Magnum brauch ich auch net. Zeig das, bissel Kohle mache. Raketen, tut ja. Eine kleine Energiezelle. Plasmagun, die haben wir schon. Magazinbeschleuniger. Ein weiterer zufriedener Kunde. Immer mit der So zufrieden bin ich gar net. Ich hab keine Granaten gekriegt. Die Werkbank. Geht da was? Nein. Jetzt ist grad die Frage, wie die funktioniert mit dem Klump. Nagelgewehr. Was hab ich gemacht? Weggeschmissen. Holt's einmal. Zerlegung. Altmetall zu Blei zerlegen. Warum? Was sind dann? Jetzt hab ich Blei. Toll. Wollt ich immer haben. So, wie schaut's denn aus mit den Aufgaben? Der Bunker muss noch ein bissel warten, gell? Eine Nummer zu hart. Das Silo. Die war die Nummer. In Primm. Deputy. Do geh i umme. Der is hart auf nach Primm. Der Deputy. Wo wer der sei? Lucky Casino. Bison Steve. Ein Hotel oder wie? Do drin? Wart emol. Mach die Knarre auf. Hat er mitgerechnet, oder wie? Was? Natürlich. Aber sei Rum hat er verloren. Der Blödmann. Hallihallo. Do bin i. Der Traumtänzer. Hey, der Traumdodder. Ein abtrünniger Pulverbandit. Der was wert? Her damit. Dynamite. Ein Hackebeil. Brauchen ma net. Kleinkalibergewehr. Eine Rüstung, brauchen ma die? Wenig, oder? Hundefleisch fress ma net. Irgendwas Brauchbares net, oder? Ein Paradies für Pfandflaschensammler. Bodensafe, schwer. Fähigkeit 75, oh Gott. Spaß. Ich bin erinnert. Die Abtrünnigen haben ihn. Dynamite. Der Schutzwert. Is das SW oder wie? Leichte Lederrüstung. Schutzwert 8. Meine is besser. Do im Kastl nix. Verschlossen. Fähigkeit 25. Wer sind meine Fertigkeiten? Dietrich 22. Das wird ein bissel dauern. Nuka-Cola. Nimm mit. Sauf i zusammen. Do geht er drum. Mach mol Licht do. Ich dei mit der Rinder drin. Oh, Scheiße. Ins Nestel. Freund der Nacht. Gibt aber auf die Schnauze. Entfliegt. Er is hi. Das is wieder ein Flammenwerfer. Damage oder was? Wenn du der Grillmeister, geh doch. Ruhiger Flammenwerfer. Verkrüppelt. Beim hab ich gar nicht geschossen. Pass auf. Aufs linke Bein, du Schwein. Weg ist das Bein. Du Heiliger. Ja, die Rumwuller, so mal. Vor lauter Aufregung verlieren die die Köpf. Oder die Haxen. Eine Flammenwaffe. Wert 48. Da is noch e Schädel. Der dreht eh in der Runde schön. Der war noch nicht ganz tot. Ein Kleinkalibergewehr. Der Zustand. Moment, da hab ich den Schrott mitgenommen. Brauch ich gar nicht. Ja, wenn der Zustand ein bissel besser wird, dann kann ich mitnehmen. Die Knarre. Eine Eieruhr, wo tust du dabei haben, schön? Die Yum Yum Teufelseier. Friss ma. Ja, besser, mein Zustand. Wieder besser. Speicher mal. Da haben sie die Plörre wieder drin, die keiner sauft. Wer ist das? Deputy Beagle, du da erinnert. Du beten oder was? RadAway, Rebound, dreckiges Wasser, Katapulten. Haarklammer. Zum Schlösser knacken. Wenn du das mal kannst. Irgendwelche Munitionskisten? Aa nicht, oder? Da haben sie das zweiköpfige Kurven Grill schön. Respekt, sag ich. Die wissen, wie man feiert. So, ich werd einmal den befreien. In den ersten Stock werd ich auch noch schauen. Mister Beagle. Sind Sie zufällig gekommen, um mich zu erretten? Ich würde mir dafür die Daumen drücken, aber meine Hände sind ganz taub. Oh ja, sehr vergnügt, Ihre Bekanntschaft zu machen. Ich bin hier in einer misslungenen Lage. Wäre Ihnen höchst verbindlich, wenn Sie mich freimachen könnten. Du, sag mal, hast du Informationen? In der Tat, werter Herr, und ich würde nur zu gerne meine Informationen mit Ihnen teilen, sobald man mich enthaftet. Enthaften. Haut das hin? 17 gegen 40? Wahrscheinlich nicht. Oh, na, das ist ja großartig. Ich denke mal, ich mache mich auf die Fersen nach draußen. Die Luft ist doch etwas eng hier drin. Pass auf, du bleibst erstmal da. Oh, wirklich zu gutmütig, dass Sie sich als Leibwache anbiedern. Aber ich wäre Ihnen doch nur ein Klotz am Fuß. Man sieht sich draußen. Also, Beagle, ich glaub, du brauchst mal waschen. Aufbereitetes Wasser. Im Kühlschrank, was gibt da alles? Atomcocktail. Wodka und Whisky, hab ich ja. Nuka-Cola. Geht immer. Aber die Schätze, die haben bestimmt was. Irgendeine Kleinigkeit. Oh Gott. Also langsam wird's peinlich. Kriegt noch nimmi die leichtesten Dieren uff. Wo war denn die Treppe? Entweder gibt's Goodies oder Feinde. Oder es geht da draußen. Beziehungsweise ins Hotel. Die Herrschaften, derf ich bitten? Dynamite. Du, wart emal. Das is Dynamit. 15 Stück schon. Das setze ma. Auf die 6, oder? Wo mein Granatenwerfer, der is eh leer. Speicher mal. Ist da jemand? Ja, is da wer? Schau mal, ums Eck. Da war's das gleich. Vielleicht bin ich Kuckuck. Papi is da. Wie viel? Vielleicht bin ich nur schreckhaft. Drei Feinde. Oder fünf? Hey! Wer is hey? Na, reicht schon? Ja, Bruder, war was? Ja, hat etwa die Schnauze voll. Du Heiliger. Ja, wenn der Zustand besser wird von der Knarre, kann der mich nimmer. Also bekanntermaßen such ich gern. Wo is die für e Rumpelkammer? Wo seid ihr? Seid ihr drum oder was? Vorsicht! Verdammt! Oh, ja, doch, ha? Macht Spaß? Na, reicht schon? Maul! Kriegst du so net, du. Gewicht 82. Geht doch. Dramatik. Na los. Also scheißen möcht ich da nimmer. Da is sie. Da is sie doch drin. Ja, der schießt doch scharf. Der Depp ohne Schädel. Also da wird em das Kiefer aus der Hotze gedroschen. Patronen. Meine Munition kann verkaufen, gell? Sagt mal, Banditen. Habt ihr mehr auf Lager? Nach Primm. Oh, hier, du, ha? Der liegt schon länger da. Erpresserbrief. Den Breef, kann ich mir den anhören? Kein Plan, gell? Leite Schloss. Du, wart emal. Des is e Zimmer do. Do mein ich, geht noch rum. Hätt ich gesagt. Keine Goodies. Das is gut. Hey! Hat gleich wieder hinlegen. Hört das? Liegt sie wieder. Eiskalt flach gelegt. Eine Schirmmütze. Ich glaub, ich brauch nix. Do mein ich, brennt nix aufs Hirn. Die Kamera. Und des war alles. Mehr nix. Scheiße. Ja, weil Pfandflaschensammler wirst reicher do drin. Also, Buam, wir gehen. Du, so, wie bin ich aufgestiegen? Ab 1050. Ja, du bist sie. Wie bist du umgekommen? Und der Deputy Beagle wartet draußen auf mich. Ja, Mann, wo geht denn raus? Irgendwo bin ich einer. Ich glaub, da hinten. So, lass mich raus. Terminal. Was gibt denn da? Also, die Nummer. Ah, wo du achten musst, weiß ich gar nicht, gell? Na gut, Pech gehabt.